So alle miteinander, hier ist Mostav. Vor paar Tagen war Sammy Klaus bei uns zu Hause, und mein Kind hat nicht traut einen Gedicht zu sagen, also habe ich einen gemacht, für mich ist das klick. Sammy Klaus, du liebe Mann, willst du auch ein Autogramm? Tini Hut ist groß und rot, meine Mädchen vom Kosovo. Kommst zu mir, klick auf Lieben, bring ich meinen Kindern Mandarinen. Mein größer Sohn ist nicht brav g'si, weil er ist kraset mit M3. Jetzt erwünscht ein 5er BMW, für mich bring ich ein AMG. Mit Chromfelgen und Sitzheizung, wenig verbroke dafür mehr Leistung. Für Bahnhof Rundi nur wegen Spaß, ein Subwoofer mit viel Bass. Was sie auch jedes Jahr bröke, zum Abschluss sohn neue Papuche. Bring ich den Frieden in die Welt, gehst auf Youtube, drückst gefällt. Dona dieta. Sohn die Welt, die Welt ist auf. Das ist alles.